Hey Lütlis und willkommen zurück bei Minecraft Let's Play Tropicraft auf Schweizerdeutsch. Wir gehen jetzt da gerade wieder in eure Welt hier, in unsere Welt hier natürlich. Ihr seht, oben rechts, ich habe die Rei's Minimap installiert, damit wir uns nicht mehr verirren und sicher eben zu unserem Home zurückfinden. Weil wir wollen ja nicht, dass wir uns da voll da durch den Dschungel müssen kämpfen und am Schluss da alles Zeug nicht mehr haben. Darum habe ich gedacht, wir installieren mal die Minimap. Ja, für alle Sachen, die halt der Mod da hinzufügt, gibt es halt kein Bild im Ding, im Minimap-Ding dort oben halt. Das heisst, alles, jeder Stein, den ihr noch nicht kennt und so, wird einfach grau dargestellt. Grau dargestellt. So. Hauen wir uns da gerade einen Schinken in den Ranzen. So ein Fresh Marlin auch gerade. Ja, ich habe auch noch ein paar neue Musikstücke runtergeladen. Zum Beispiel das ist eins. Das ist Conquest of Paradise vom Film. Wer ihn gesehen hat. Dann wieder die Grafikeinstellungen. Dann auf Fahrzeug schrauben. So ist gut. Jö, Spinni, Spinni. Die gehen uns gerade hauen. Mit unserem neuen Diamantschwert. Spinni, Spinni. Komm jetzt. Wo bist du da unten? Oh, ganz böse. Und da. Wie viele Augen hat die? 1, 2, 8 hat sie. Oh, voll im Handy. Stirb. Brav. So, ich glaube, das dort oben sieht das geil aus. Nein, ich würde sagen, wir machen das dort, der Drischiss dort. Das hier da machen wir auch aus normalem Urwaldholz, würde ich sagen. Das sieht ein bisschen scheiße aus. Und der Schildkrötenpanzer da ist auch voll beautiful, hä? Das heisst, wir können da alles da rausreißen. Boah, das geht anders schnell. Da musst du nur einmal draufhauen und schon ist es weg. Genau, ich weiss nicht, ob ich das schon erwähnt habe. Ich habe da eine neue Maus. Das heisst, ja, die alte ist, also das habe ich auch schon im Let's Play Catacombs, also Let's Walkthrough Catacombs erwähnt. Wer das gesehen hat, weiss das schon. Jedenfalls, ich habe jetzt eine neue Maus und das heisst, also ja, die alte ist kaputt gegangen, weil ich zu viel Minecraft gamed habe und zu viel auf den Linksklick rumgedrückt habe. Nein, ich weiß nicht, jedenfalls ist einfach das Ding kaputt gegangen. Und jetzt höre ich halt auch meinen Linksklick, aber ich hoffe, das ist nicht so schlimm. Oh. Weil. Komm jetzt da. So, very good. Oh. Ah, egal. In that case, also in diesem Fall da, tun wir jetzt mal da oben an unser Ding fertig bauen. Ja, very good. Wieder mal etwas falsch bauen. Genau, ich danke auch denen vielmal, die mich abonniert haben. Eben noch für all die, die den Kommentar, den ich gepostet habe, nicht gesehen haben. Ich mache jetzt kein 20 Abonnenten-Special, weil irgendwie, ich weiss nicht, was das sollte sein. Und ja, ich denke, es gibt dann vielleicht wieder eins. Also es sollte dann ganz sicher eins geben, wenn ich 50 Abonnenten habe. Und wenn wir 50 Abonnenten haben, muss ich vielleicht auch sagen. Und ja, einfach, dass ihr euch nicht wundert, damit ich da kein 20 Abonnenten-Special mache. Und ich danke denen vielmal, ja, auch, die mich abonniert haben. Ich habe jetzt 24 Abonnenten zurzeit und das ist sehr geil. Ich danke allen, die mich abonniert haben, wie gesagt, vielmal. Oh, jetzt muss ich die Musik ein bisschen umändern. Nehmen wir doch da so einen neuen Skyrim Mix of Majesty von Syndron Noros. Mal schauen, ob der geil ist. Wie haben wir es eigentlich da unten gemacht? So easy. Dann machen wir das da auch so. Da weg mit dem Scheissdreck. So ist schön. Dann können wir sonst da gerade auch noch unser Haus auf den Baum verlegen. Und einfach nicht, das wäre dann Ich mache dann sicher noch, wenn wir das Haus fertig haben, machen wir dann noch ein Baumhaus irgendwo. Irgendwann. Irgendwo und irgendwann. Und das Ding ist unnötig. Das können wir dann später brauchen für ein anderes Haus, wenn wir das nur aus dem Bund von dem Holz machen. Eine Tür brauchen wir. So, dann da Bretter. Da nochmal Bretter. Türe. Very nice. Dann haben wir da noch ein bisschen Glasscheiben. Da unten ist, wenn mich nicht alles täuscht, immer noch das Eisen am Bräteln, oder? Wo wir das letzte Mal da aus der Höhle rausgekratzt haben. Und Diamanten, weiss ich nicht mehr genau, wie viel das wir haben. Aber ja, können wir dann alles schauen. Es ist jetzt schon ein Zeitchen her, seit ich da Tropicraft gamet habe. Gezöckelt. Gezöckelt, gespielt, gebämpfelt. Und da eine Druckplatte. Ah ja, das haben wir im Let's Play Bukkit Server schon gesagt. Also der Karl hat es schon gesagt. Wir werden noch nicht gerade updaten, wenn es 1.3 draussen ist. Weil es gibt noch nicht, also der Mod Tropicraft wird sicher ein Zeitchen gehen, bis der auf 1.3 updated ist. Und darum werden wir, und auch Plugins und so, und darum wird ich dann auf Minecraft 1.2.5 weiterspielen. 16 Diamanten! 30 Eisen, jetzt haben wir doch da noch ein bisschen Eisen gebrötelt, oder? 51, geil. Da hat's nichts, da hat's auch nichts und da hat's auch nichts. Oh. Jetzt haben wir jedenfalls 1,5 Stacks Eisen, das ist schon geil. So, da hinten sind doch unsere eher voll. Das kommt da nicht, das da und das da. Dann die Dinge da brauchen wir eben nicht. Dann Spinnen, da haben wir. Nein, nicht das, das. Und was noch? Und das. Und nichts mehr. So, dann tun wir noch mal ein bisschen ordnen. Bambu, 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 Bambu. Das kann man eigentlich stacken, hä? Bambu und Holz und Palmwood und Holz und Mampf und Bukeli und der Bucheli, hä? Kennt ihr den Nachrichtensprecher? Wie heißt der jetzt? Thomas Bucheli. Oder Bucheli. Genau, eigentlich könnte man jetzt da ein Ding, ein Home setzen, da. Dann machen wir jetzt da Waypoints. Add. Machen wir da Waypoint Name, sagen wir Home 1. Das ist wundervoll. Color grün. Können wir es da noch ein bisschen dunkler machen? He? Schon mal. Machen wir. Nein, machen wir grün. Grün ist gut. Okay. So. Jetzt haben wir da Home. Aber eigentlich, wenn wir sie ja nicht brauchen, dann können wir das eigentlich wegtun, oder? Das heisst, wir tun jetzt das mal auf Off stellen. Und wenn wir jetzt da irgendwo ansäckeln, zum Beispiel zum Vulkan hinten, dann wissen wir, oh, wo durch, wo jetzt? Ich habe keinen Plan, wie jetzt heim und keine Ahnung. Und Waypoints on. Dann zeigt es erstens auf der Karte an, zweitens sieht man es immer. So lässig. Ist geil, ist geil. Gut. Das wäre auch gemacht. Dann, was sollen wir jetzt? Sollen wir jetzt zuerst den Garten da unten machen oder sollen wir jetzt zuerst oben weiterbauen? Ich denke, wir machen jetzt oben fertig. Ein bisschen mehr Bambu könnte man vielleicht noch brauchen. Das heisst, wir gehen jetzt dort hinein mal abholzen. Komm, spring. So, da. Ich hoffe einfach da, nicht, es windet nicht alles fort. So. Da kommt wieder ran. Eigentlich können wir da auch wieder ein bisschen pflanzen, oder? So, und da kommt weg, und das kommt auch weg, und das kommt weg, und Das kommt weg. Und das und das. Und das. Und das und das und das sammeln wir ein und einsammeln. Boah, das ist ein wahrliches Paradies von Bambu. Was ist denn das dort? Hä? Kann mir jemand erklären, warum das es da Blätter hat? Kann ein Enderman Blätter klauen? Ich glaube nicht, oder? Ich komme dann die dort hin. Weil der Enderman hat doch keine Schere, oder? Ich meine, der bräuchte ja auch eine Schere zum Blätter klauen, oder täusche ich mich? Jedenfalls habe ich keinen Plan, warum das dort so voll abstrakt reinschießt.